So you're a Bolton fan since day one, or? My dad, he took me to first Bolton Wanderers game, so I've been a Bolton fan. I say I'm 60 now, so I've been a Bolton fan since about 1974. Wey, yo, herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Ihr wisst, Stadionvlog. Heute EFL League Trophy, Bolton Wanderers gegen Huddersfield Town. Das nördlichste Derby in England. Die zwei Vereine sind etwa 70 Kilometer voneinander entfernt, um Manchester herum. Und da die Rivalität ist gross. Letztes Mal hat es ein 4-0 gegeben. Also ich glaube, die Bolton Wanderers wollen hier eine gute Revanche rausholen. Ich bin hier übrigens gerade mit dem Zug angekommen und ihr seht, Stadion ist oben. Sieht nicht schlecht aus. Ich mache mich mal auf den Weg dorthin. Ich hoffe, die haben Matchschau. Weil ihr wisst, ich kaufe immer eine Matchschau. Aber bei so einem Verein weiss ich jetzt nicht. In England spielt man immer Crossy Road in real life. Das heisst, man muss echt immer säckeln und auf Ampeln. Sorry, man muss sagen, schiessen auf Ampeln. Man hat hier wirklich nicht das Gefühl, dass irgendein Match stattfindet. Ihr seht, es ist komplett leer hier. Ich liebe Fußball, scheißegal auf welchem Niveau. Von dem her, das kommt fix gut. Jetzt einmal ums ganze Stadion rumlaufen und das sollte ich am richtigen Ort sein. Von hier sieht man einfach schon ins Stadion rein. Es ist ein komisches Stadion, muss ich ehrlich sagen. Sie haben sogar ein Hotel in diesem Stadion, drin, habe ich gesehen. Wäre vielleicht mal eine Überlegung wert, dort drinnen zu pennen. Mal schauen, ob ich hier im Store noch etwas Geld abstauben kann. Es ist ein absolut schöner Bolton Wanderers Scarf geworden. Keine Security, nicht, die mich kontrolliert. Das heisst, ich kann einfach rein. Und wie immer der erste Blick ins Stadion rein. Ich sitze auf Platz 191. Die Bühne ist absolut leer. Und wenn ich leer meine, dann ist sie leer. Dafür kann ich rumschreien, wie ich will. Und niemand juckt. Und das Spiel hat angefangen. Ihr hört, das Stadion ist nicht um. Man hört jeden Spieler jedes Wort sagen. Die Balljungen kommen auch erst jetzt. Die Fans von Huddersfield sind auch extrem um heute. Ein Riesenfest. Oh, erste Chance, sehr gut gemacht, aber Riesenfehler vorher von der Verteidigung, der nicht auf dem Video ist. Jetzt gehört mal zum ersten Mal die Auswärtsfans. Variante. Wie? Wie willst du von dort flanken? Schieß doch, Mensch! Schiri sagt nichts. Da legt einer auf die Fresse. Wird das ausgenutzt? Oh, gut gespielt, Mann. Ei. Da probiert einer aufs eigene Goal zu schießen. Es war wieder der eigene. Knappe Sache, aber ich muss sagen, Huddersfield um Welten besser als Bolton Wanderers. Aber das Spiel ist so schlecht, ich sage nicht ehrlich. Ich habe gemeint, ManU ist schlecht. Wieso nimmt er nur auf den Linkfuß? Was machen die? Rechts von mir machen sie gerade Faxsätze, gefühlt, ich will, dass sich zwei Leute auf einen anderen Platz setzen und die haben keinen Bock auf das. Und die sind jetzt am Rumschreien hier. Sie haben gerade Verstärkung angefragt über das Mikrofon. Ich kann nicht mehr. Die meinen es jetzt richtig ernst. Verstärkung ist unterwegs. Sie fangen sich provozieren. Ich kann nicht mehr. Jetzt wird es richtig aggressiv werden. Ich sehe gerade, es gibt noch mal einen, der keinen Bock hat, sich zu bewegen. Der ist auch echt bleiben sitzen. Und die sind jetzt mit 15 Leuten denen, dass sie kann überreden, dass der sich von dort pisst. Der Goalie geht ihnen immer lang, immer. Ist nichts vor allem. Gut gemacht. Wieso? Wieso schießt der nicht direkt? Was macht der? Ich check gar nicht mehr, Mann. Es ist so ein komisches Niveau da. Sie singen wieder für die Security. Halt mal. Oh, wirklich schwach. Ich vom türkischen FC könnte hier spielen, Mann. Just take him. Boah, woher, Mann? Yes! Bolton Wanderers 1-0 gegen Huddersfield Town. Kopfballgoal. Fragt mich nicht, wieso ich mich gerade freue. Ich habe keine Ahnung von diesem Verein. Aber Hauptsache alle jubeln. Ist ja klar, wer Goal gemacht, oder? Ja, keine Ahnung. At it! At it! At it! Ich nenne alle beim Vornamen. Der ist gut, der ist echt gut. Aber schießen kann man noch nicht. Aber der ist gut, das kann man nicht sagen. Future Premier League Spieler, wer weiß. Mit Nummer 14, wie nicht. Das ist immer das Gleiche. Er spielt immer lang. Immer. Und somit ist es auch schon Halbzeit. Für mich ist es genauso schnell gegangen wie für euch. Oder so langsam. Eine richtig schlechte Halbzeit. Also, wow. Hätte es das gar nicht gegeben, wäre es auch eine der schlechtesten Halbzeiten, die ich je in einem Stadion habe gesehen habe. Richtig bodenlos, Qualität so schlecht. Also ich checke gar nicht mehr. Ich habe etwas ganz anderes erwartet. Ich habe schon nicht erwartet, dass das Stadion bombenvoll ist. Ich habe auch nicht erwartet, dass das Premier League ist. Aber ich sage nicht ehrlich, wer reinschwitzt, der kann hier shooten, Mann. Nein. Ja, eben, und das meine ich, Mann. Kein Fußball. Gut gespielt. Oh. Also das ist mal wirklich ein geiler Spielzug gewesen, sehr gut gemacht. Interessant zum Sehen. Mal schauen, ob es jetzt etwas besser wird in dieser zweiten Halbzeit. Get away! Get in! Get up! Die Leute vor mir haben mich gerade komplett auseinandergenommen. Einer hat gerade vom 3er, vom 5er Raum verschossen. Oh mein Gott, ich habe es gerade angeschaut und man sieht es perfekt. Es ist so schlecht. Ja, also Bolton Wanderers kommen da definitiv besser aus der Halbzeit raus. Das ist gerade die dritte gelbe Karte, ich weiß nicht in wie kurzer Zeit. Seht ihr das gerade? Ich habe die ganze Zeit gelabert, dass Nummer 14 gut ist. Das ist echt Legende von Arsenal, Osei Tutu. Ich habe da immer in FIFA gespielt, Mann. Was? Da haben sie den Penalty. Put it away, boys. Put it away. Shoot! You fucking... Stick up, Dublin! Ja, ich glaube, der geht heim. Oh, Luftloch. Der hat genau gar nicht getroffen. Aber vielleicht so ein kurzes Update. Die Wanderers spielen viel besser momentan. Also, ich weiß nicht, Huddersfield hat gar nicht mehr entgegen. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass die Fans gar keine Fans sind. Ich verstehe echt nicht, wieso Van Dijk zu Huddersfield Town ist gewechselt. Van Dijk wieder am Ball. Spielt eine ruhig hinten durch zu Aaron Ramsdale. Es sind noch 9 Minuten auf der Uhr. Ich hoffe ganz fest, dass Huddersfield kein Goal macht. Wäre sonst mies Verlängerung. Es ist kalt. Riesen Fehler vom Goalie. Goalie macht sozusagen Eigengoal, Alter. Was ist das? Huere Opfer, Alter, ja. Wirklich, die Goalies sind beide Seiten so schlecht. Nur lange Ball, am Fuß Katastrophe. Mehr sogar du würdest spielen, glaub mir. Oh, macht das souverän. Ja! Ja! Easy win, man. Easy win. Hey! Hey! 3-0. Wo ist Huddersfield? Wo? Huddersfield nochmal mit dem Angriff. Können sie ihn auch mal aufs Goal bringen? Eigengoal! Alter, wie schlecht sind da alle. Goalie macht gefühlt Eigengoal, Spieler macht gefühlt, Spieler macht Eigengoal. Ein richtiger Film da. Die Fans haben es nicht mal gesehen, die sind alle schon heimgegangen. Frustrierend, Mann. Schon frustrierend. Ich hab gemeint, meine Quote von Goal pro Match geht ab, aber es bleibt einfach gleich. Das ist krank. Oh mein Gott. Oh. Oh no! What you doing, bro? What you doing? Hell no! Das glaubst du nicht, Mann. Wie schlecht, Alter. Oh mein Gott. Wow, sogar Harry Maguire hat einen gemacht. Was? Schwalbe. Ich hab grad gemeint, da kommt noch ein Comeback raus, Mann. Er gibt ihm einfach eine Gelbe für eine Schwalbe. Spiel ist vorbei. Eine richtig schlechte erste Halbzeit. Hat sich aber geil entwickelt. 3-1, wieder 4 Goal gesehen. Hat sich gelohnt. Stimmung absolut Arsch. Aber ja, trotzdem, ich hab's genossen. Wieder mal ein Video von euch aufgenommen. Das ist halt ein extra Video, nicht auf dem Niveau, wie ihr das kennt. Aber trotzdem etwas zu schauen. Ja Mann, ich stehe hier im Stadion, im Hintergrund. Eben, Match war geil gewesen. Jetzt ist der Plan zurück nach Manchester mit dem Zug. Dort das Video kurz schneiden. Und ja, morgen geht's weiter. Morgen geht's am Abend an das Abschiedsfest von einer Kollegin von mir. Und am Donnerstag ab auf London. Und in London wird auch wieder crazy, Alter. Ja, huere Bock. Es war eigentlich nicht geplant, ich eigentlich auf Liverpool wollen am Wochenende. Aber ich habe umgebucht, jetzt geht's ab nach London. Das heisst, wer ein Ticket braucht für auf Liverpool, ich habe eins übrig, das ich nicht brauchen kann. Melde dich, aber sowieso ist das niemand. Hey, und übrigens, absolut geil, wie viele Leute hier rein kommentieren, ich soll diesen Match schauen, ich soll diesen Match schauen. Ich habe huere viele Ideen und so, ich weiss noch nicht ganz, was alles umgesetzt wird. Aber oh shit, Ambulanz kommt für mich. Genau, ich weiss noch nicht, was ganz genau umgesetzt wird, aber es kommen fix weitere Stadion-Vlogs. Könnt euch weiterhin darauf freuen. Es kommt aber auch anderer Content. Das heisst, Januar fettes Video, sonst wird es sicher auch noch lustiges Zeug geben. Und ja, ich finde es wirklich geil, wie ihr alle reinschaut, wie ihr Freude dran habt, wie ihr darauf reagiert. Macht weiter so, ich habe Freude dran, ihr habt Freude dran. Und so sollte das sein. Wegen dem vergessen nicht, abonnieren, liken, kommentieren, was auch immer. Riesen Shoutout auch an die Namen und an die Kommentatoren, die ich einfach nicht checke, wer das ist. Wursti 84, solche Namen, Mann. Die kommentieren absolut Ehrenbrudis, aber Digga, ich kann das nicht identifizieren. Ich bin gerade hure mad, Mann. Mein Zug ist echt gecancelt worden. Jetzt muss ich einen Uber für 25 Pfund kaufen. Was ist das, Mann? Ich habe 3 Pfund für einen Zug gezahlt. Die haben mich echt auseinandergenommen. Ich bin gerade wirklich mad, mad, mad. Der nächste Zug kommt in einer Stunde, soll ich warten? Ich warte trotzdem auf den Zug. Man sieht sich, bis bald. Und ich würde sagen, Peace out! Warum? Wieso immer ich? Ah!